So, jetzt geht's in die Offensive nach Afrika. Und da müssen mer die Stadt einnehmen und sichern. Ja, Kommandant? Pass auf, wie schaut's denn aus? Schon dabei. Wo ist die da? Da kriegst du Stürme, oder wie? Landstraße bewegt. Oh, warte, warte mal. Los, los! Hier. Der feindliche Beschuss. Hier. Geht mal in Deckung. Alles klar. Panzer hier. Schon dabei. Wo ist er? Der Spähpanzer. Der schwärmt grad mal aus. Jawohl. Warte mal, warte mal. Jawohl. Infanterie eliminiert. Jawohl. Pass auf, die Herrschaften. In Deckung, wenn ich bitten darf. Jawohl. Jawohl. Ja, Kommandant. So, das Gute ist, wir haben keine Reparatur, oder wie? Gibt sowas nicht. Alles klar. Oh, wer ist da? Feindliche Bomber. Hier. Mache ich. Tatsächlich, schön. Ihre Befehle? Verstanden. Gut. Panzer hier. Jawohl. Bestätigt. Freunde, die halten mich ein. Fallschirmjäger. Auf zu den Wolken. Schönes Gelände, oder wie? Machen wir mal. Sehen wir schon, was passiert. Ja, pass auf, die hab ich retten können. Die anderen haben wir zerbombt. Jawohl. Ich gehe rein. Bestätigt. Mörser. Luftfracht abgeliefert. Ja, Kommandant. Guter Feind ist ein guter Feind. Nimm dies! In Position. Mach ich. Macht sie fertig! Hier! Ja, warte mal, los. Nimm das! Halt die Feuer! Nicht ganz so geheuer. Los, los, los! Jawohl! Vorwärts! So, trefft der schön. Der Vollspacker. Ein Volldepp an der Front. Wie immer halt. Ja, Kommandant. Vorne spielt immer den Volldeppen. Infanterie bereit. Los, los, los! Das ist blöd, ich bin gut beschädigt. Ich glaub, lang mach ich nimmer. Ihre Befehle? Hier. Sofort. Lass mich machen. Ja, jemand vorne, oder? Kommandant. Kampf! Kommandant? Jawohl. Freunde, eine mehr. Treibt der da, ha? Ihre Befehle? Jawohl, Kommandant. Pass auf, den Trupp schick ich da um. Sie schauen auf ihre, lob ich mir. Jawohl. Alles klar. Hier. Jawohl. Immer gut. Leute, festhalten. So, seht ihr? Wir werden siegen. Der lümmelt. Wir sind dabei. Schon dabei. Ja, die ballern schon ganz runter. Ja gut, die kriegen wir schon klar. vor, die Rotbuben. Alles oder nichts. So weit sin se gar net. Oh. Batterie feuerbereit. Komm schon, das gibt es noch. Hier. Wir können nicht mehr. Infanterie bereit. Jawohl. Bestätigt. So, den Angriff hammer abgewehrt. Respekt. Kriegen mer Verstärkung? Schaut nix aus. Wobei, kriegen mer schon schön. Dort krieg ich meine Artillerie. Jawohl. Erstatte Bericht. Pass auf, ich tät mal sagen, die Sach schaut ein bissel besser aus. Verstanden. LKW hier. Befehle? Schwere Haubitze, jawohl. Melde mich zur Stelle. Da meine 8er beschissen, du. Unterwegs. Bereit. Bereit. Melde mich zur Stelle. Schon auf dem Weg. Panzer hier. Kampfbereit. Bereit für den Vorstoß. Ja, Kommandant. Ihre Befehle? Hier. Ja, Kommandant. Melde mich zur Stelle. Die Panzer. Wir sind unterwegs. Befehle? Oh ja, da kommt der nicht wieder. Bestätigt. So, Sie halten die Stellung. Tät ich sagen. Ihre Befehle? Wird gemacht. Komm, hol mich da. Das ist gemütlicher. Ja, Kommandant. Wir sind dabei. Batterie bereit. Befehle? Sofort hier. So, wir fahren mal weg da. Man wird gleich grässlich. Hier. Sind unterwegs. LKW einsatzbereit. Die fliegt einmal mitsamm. Artilleriebesatzung hier. Wir sind dabei. Okay, Artillerie, wie schaut's denn aus? Bereit zum Feuern. Ja, pass auf, die sitzen da drin. Wie schaut's denn aus? Also, die Abwehr. Bereit. Ja, gut. War ein Bruchpilot. Wird gemacht. Warte auf Befehle. LKW einsatzbereit. Bestätigt. LKW hier. Wann gibt's was zu essen? So, pass auf, wenn die Herrschaften mal angetrappt sind, dann stürmen mer. Dauert grad ein bissel, gell? Die schnellsten Lanzer sind nix. Was tut denn ihr da? Er feuert. Bestätigt. Kumpel, schau mal noch. Batterie hier. Ja gut, die ballern schon. Das heißt, wir ballern zurück. Am besten aus allen Rohren. Schon unterwegs. Ah, okay. Batterie hier. Jawohl. In Position. Ihre Befehle? mein erster Panzertrupp. Und ja, da unten. Der kleine Trupp. Batterie bereit. Wie schaut's denn aus? Was sagt er noch? Die Schnauze ist schon voll. Wenn nicht, dann gibt's da was. Erstatte Bericht. Sofort. Scheiße. Jawohl, Kommandant. So weit sieht er nix. Jawohl. Ihre Befehle? Wir sind dabei. Infanterie bereit. Sofort. Artilleriestellung bereit. Aha. Ordnung. Der Mister Bishop. Haben wir gleich. Bereit für den Vorstoß. Er hat ein Problem jetzt. Artilleriebesatzung hier. In Ordnung. Artilleriestellung bereit. Pass auf, Mister Crusader. Vertragst du was? Schon, oder? Ein bissel was. Wie schaut's denn aus? Sturmreif? Erstatte Bericht. Kommandant? Kommandant? Batterie hier. Aha, der braucht doch was. Jawohl. Jawohl. Pass auf, wollen wir speichern? Wir stürmen. Batterie bereit. Jawohl. Ja, Kommandant. Artilleriebesatzung hier. Batterie hier. Sind unterwegs. Warte auf Befehl. So, die werden bombardiert. Artilleriestellung bereit. Ihre Befehle? In Position. Batterie hier. Jawohl. Artilleriebesatzung hier. Schon dabei. Bestätigt. Ihre Befehle? Batterie hier. So, ich schippe dann jede Ecke. Bereit für den Vorstoß. Schick uns die rein. Die überrollen wir jetzt. Das ist eine Panzergewalt, würde ich sagen. Genau ins Ziel. Artilleriebesatzung hier. Wir sind dabei. Ja, das ist ja wieder so. Panzer hier. Wir werden siegen. Ja, Kommandant. Die Stadt verteidigen. Aha. Wir werden siegen. Melde mich zur Stelle. Bestätigt. Freunde, hab ich doch. Bauen und verteidigen. Kampfbereit. Ja, ich schau mal, der Feind kommt von da hinten, oder? Schon dabei. Vermutlich. LKW bereit. Sind unterwegs. Ihre Befehle? Wird gemacht. So, diese Reparatur hat ja War flotter Bengel. Oder Doder. Artilleriebesatzung hier. Jawohl. Warte auf Befehle. Bereit. Infanterie bereit. Unmöglich. Das ist doch unmöglich. Kenn ich nicht gern. Jawohl. Sind unterwegs. Ja, Kommandant? LKW hier. Ich glaab, die Reparatur kummt ja mal. So, die do hinten. Hier. Ja, Kommandant? Alles klar. Ihre Befehle? Keine Chance. Jawohl. Bereit für den Vorstoß. Artilleriestellung bereit. Ihre Befehle? Sind unterwegs. Melde mich zur Stelle. Kampfbereit. Wir kriegen das fix wieder hin. Mach ich. Und wie schaut's aus? Do gibt's noch wo. Panzer hier. Sind unterwegs. Der Panzer allein, Stellung halten. Melde mich zur Stelle. Wir kriegen das fix wieder hin. LKW hier. Unterwegs. Bereit. Machen wir ihnen das Leben zur Hölle. Das haben sie verdient. Los, los, los! Weil auf der Grenze noch außer. Diese Wüstenratten. Ja, Kommandant? Schon dabei. Hier durch. Zeigen wir es ihnen. Fliegeralarm, wer kummt denn? Panzer hier. Wir sind dabei. Für den Sieg! So, ja, was ist da los? Ja, aber die so. In Position. Artilleriestellung bereit. So, hammer die Stadt verteidigt? Ja gut, hammer.